Wie geht es Ihnen heute? Bitte helfen Sie mir. Die Beziehung mit meiner Freundin geht nicht gut. Sie sollten ihr immer zuhören und Sie müssen ehrlich zu ihr sein. Okay, Herr Doktor. Wie findest du das Essen? Es schmeckt mir überhaupt nicht. Gefällt dir mein neues Kleid? Es passt dir nicht so gut. Ach, ich habe genug von dir. Die Tipps haben mir nicht geholfen. Isabel hat mit mir Schluss gemacht. Oh nein! Du hast einen tollen Humor. Mit dir ist es immer lustig. In diesem Satz haben wir das Personalpronomen im Dativ dir. Warum ist hier ein Dativ? Weil die Präposition mit plus Dativ funktioniert. Es ist immer mit plus Dativ. Natürlich kann man an dieser Position alle anderen Dativpronomen verwenden. Und so funktioniert das. Mit mir ist es immer lustig. Hier haben wir erste Person Singular. Zweite Person haben wir schon gehört und in der dritten Person ist es: Mit ihm ist es immer lustig. Das wäre die maskuline Form und die feminine Form ist: Mit ihr ist es immer lustig. Das war's vom Singular und im Plural ist es: Mit uns ist es immer lustig. Erste Person Plural im Dativ. Wenn ich mit mehreren Personen spreche, dann kann ich sagen: Mit euch ist es immer lustig. Das ist also zweite Person Plural. Und in der dritten Person Plural haben wir: Mit ihnen ist es immer lustig. Und in der Höflichkeitsform: Mit ihnen ist es immer lustig. Das I ist hier groß, wie du sehen kannst. Im Intro haben wir noch viele andere Strukturen gesehen, wo man einen Dativ braucht. Sehen wir uns diese Strukturen an. Hier fragt der Psychologe: Wie geht es Ihnen? Ihnen ist hier unser Personalpronomen im Dativ. Er fragt, wie geht es Ihnen, weil es eine formelle Situation ist. Er verwendet die Sie-Form. Du kannst also sehen, die Struktur es geht funktioniert plus Dativ. Zum Beispiel auch in dem Satz: Wie geht es dir? Und es geht mir gut. Nächstes Beispiel. Hier sagt der Patient: Bitte helfen Sie mir. Unser Personalpronomen im Dativ ist hier mir, erste Person Singular. Wir sehen, das Verb helfen funktioniert mit Dativ. Beispiel Nummer 3. Sie müssen ehrlich sein zu ihr. Hier ist unser Personalpronomen im Dativ ihr. Und der Psychologe spricht über die Freundin von dem Patienten. Aus diesem Grund haben wir hier dritte Person Singular Feminin. Warum ist ein Dativ in diesem Satz? Die Präposition zu arbeitet mit Dativ. Und ehrlich sein heißt nicht lügen, ehrlich sein heißt das sagen, was man denkt. Hier sagt der Mann: Es schmeckt mir überhaupt nicht. Mir ist unser Personalpronomen im Dativ. Es ist erste Person und Singular. Wir sehen, das Verb es schmeckt arbeitet plus Dativ. Wenn wir den Satz in der dritten Person formulieren, dann können wir sagen, das Essen schmeckt ihm überhaupt nicht. Weil er ein Mann ist und wir nehmen deshalb die maskuline Form. Nummer 5. Gefällt dir das Kleid? Dir ist hier unser Personalpronomen im Dativ. Es ist zweite Person Singular und wir lernen die Konstruktion es gefällt kombiniert man plus Dativ. Wir sehen weiter zur Nummer 6. Es passt dir nicht so gut. Das Personalpronomen im Dativ ist wieder dir, zweite Person Singular, und wir lernen die Struktur es passt kombiniert man plus Dativ. Als nächstes sehen wir die Frau, sie ist wütend, sie ist verärgert und sie sagt, ich habe genug von dir. Unser Personalpronomen im Dativ ist hier wieder dir und es ist zweite Person Singular. Wir brauchen den Dativ hier, weil wir die Präposition von haben. Von plus Dativ. Und hast du unser Video gut verstanden oder hast du noch Fragen? Du kannst deine Fragen gerne in die Kommentare schreiben. Wir kommen zu unserer Übung. Hier siehst du noch einmal alle Personalpronomen im Dativ und hier alle Strukturen, die wir plus Dativ kombinieren. Die Verben helfen und zuhören, die Strukturen es geht, es schmeckt, es gefällt, es passt und die Präpositionen von, zu und mit. Probiere einen Beispielsatz in die Kommentare zu schreiben. Wir kontrollieren deinen Beispielsatz und geben dir ein Feedback. Viel Spaß und viel Erfolg. Danke fürs Zuhören und bis zum nächsten Mal. Tschüss!